Das ist jetzt quasi mein Urgroßvater mit meiner Urgroßmutter und meinem Großvater 1937. Ich dachte mir jetzt, ich will dem mal ein bisschen nachspüren. Ich will mal herausfinden, was meine eigene Vergangenheit mit Schlesien zu tun hat. Flöge sie nach Hause. Irgendwie ist diese Geschichte meines Großvaters und auch vielleicht eines Heimwehs in unserer Familie drin, weil ich empfinde auch manchmal irgendwo ein Heimweh, ohne dass ich eigentlich weiß, wohin. Vielleicht gehört das zu dieser Geschichte dazu. Mein Name ist Felix Räuber. Ich bin Musiker und meine Heimat klingt so. Aber kann das alles sein? Um das herauszufinden, breche ich auf zu einer Expedition. Zurück zu meinen Wurzeln, durch mein Heimatland Sachsen. Auf meiner Heimreise treffe ich auf Menschen aus unterschiedlichsten Kulturen. Gemeinsam erarbeiten wir neue Songs und ich erfahre deren persönliche Antworten auf meine Frage, wie klingt Heimat? Ich begebe mich auf die Spuren meiner eigenen Herkunft und reise zum Geburtshaus meines Großvaters nach Breslau. Dabei will ich eine mir noch unbekannte Region kennenlernen, Schlesien. In der an Polen grenzenden Stadt Görlitz in Ostsachsen treffe ich auf Waltraud, einer Zeitzeugin, die Antworten auf die Fragen hat, die ich meinem eigenen Opa nicht mehr stellen kann. Na, auf jeden Fall kann ich sagen, dass ich mich freue, dass du gekommen bist. Ja, danke. Und dass wir jetzt von meiner Heimat, von meiner geliebten Heimat erzählen dürfen, da kann ich nicht satt werden. Da könnte ich immer gefragt werden und erzählen. Also ich fange mal ganz einfach an zu fragen, weil ich habe auch einen schlesischen Hintergrund, meine Familie hat das, aber ich selbst habe keine Ahnung, was Schlesien ist. Also für mich ist Schlesien was ganz Eigenes. Und ich habe das ganz oft auch von meinen Landsleuten gehört, dass wir immer gesagt haben, das ist durch nichts zu ersetzen. Das hat einen Liebreiz, dieser Ort, diese Städte, diese Dörfer, diese Landschaft. Es ist einfach einmalig. Ja. Und ein ganz, ganz schwerer Verlust, muss man immer wieder sagen, für uns. Aber das habe ich eben doch Warum auch... Verlust? Warum? Weil wir rausgeflogen sind, weil wir mussten ja raus. Morgens früh um 8 Uhr fuhr ein Auto durch die Straßen von Jauer um 8 und hat gesagt, also ihr müsst euch jetzt alle auf der Viehweide am Ortsausgang treffen. Und ich war 8 Jahre alt damals. Wir sind dann erstmal von Jauer noch in verschiedene Dörfer geflohen. Das waren Hunderte von Leuten. Und wir haben dann da gesessen und keiner wusste, wie es weitergeht. Und dann kam der Befehl im Juli, ihr müsst jetzt raus aus dem letzten Schlesien. Und da sind die Züge unsere. Aber Jauer ist sozusagen das heutige Polen, das Ja. ehemalige Deutschland, Ja. und du bist dann ins verbleibende Deutschland geflogen. Ja. Okay. Mhm. Ja. Und da weißt du, da fuhren dann so Sonderzüge. Viehwagen, ungeheizt. Und dann sind oft unsere Landsleute ganz erbärmlich aufgenommen worden. So ungefähr, was wollt ihr denn hier? Was habt ihr denn hier verloren? Also das ist mir erspart geblieben. Wir sind zur Großmutter gekommen. Und ich bin ein gläubiger Mensch und glaube, dass das eine Gottesfügung war. Und haben sich dann Schlesier auch wieder zusammengetroffen? Also gab Also es viele im Osten ja überhaupt nicht, das war ja verboten noch und nöcher. Es gab ja hier nicht eine Breslauer Straße, gar nichts. Ich habe nur immer gedacht, ich will wieder nach Hause. Ich habe ein ganz schlimmes Trauma gehabt, wahnsinnig viel Heimweh gehabt. Einfach so dieses Geborgensein zu Hause und da hat eine große Rolle meine geliebte Friedenskirche gespielt. Ich sehe hier in dieser Wohnung ganz, ganz viele, ich nenne es jetzt mal Reliquien, also Erinnerungen an Schlesien. Hat dir vielleicht auch schlesische Musik geholfen, dieses Heimweh ein bisschen Also zu schlesische trösten? Musik, ganz besonders diese Heimatlieder, weißt du, wenn die gesungen wurden, da war ich wieder zu Hause. Da habe ich das Gefühl gehabt, das ist es. Und mehr brauche ich nicht.
Als ich einst ins Land gezogen, haben die Berg mir nachgesehen. Mit der Kindheit und der Jugend weiß ich nicht, will mir geschehen. Du meine liebe Heimat, du. Ich glaube, das war Silvester oder wann. Da bin ich auch einfach mal mit so einem Bus nach Schlesien gefahren. Da kam da so ein Rübezahl verkleidet und dann hat der erstmal zum Tanzen aufgefordert. Und dann haben wir das Lied gesungen und dann habe ich gesagt, oh, wie werden die Polen das jetzt singen? Riesengebirge, deutsches Gebirge, du meine liebe Heimat, du. Und da haben alle mitgesungen und haben den Text so gelassen. Also ich muss sagen, das hat mich unheimlich getröstet, versöhnt. Ich habe da manchmal so Momente erlebt, die ich auch nicht wieder vergessen kann, die mich irgendwo auch geheilt haben mit meiner furchtbaren Heimweh, dass ich immer gedacht habe, es geht weiter. Und es ist alles versöhnlich und wir dürfen miteinander leben. Und auch als ich jetzt Ehrenbürger wurde, dann habe ich auch gesagt, ich wünsche der Stadt und den Bürgern, die heute hier leben dürfen, dass der liebe Gott sie alle behütet und dass sie nicht so ein schweres Schicksal erleben müssen wie ich. Und wenn die mich jetzt gefragt hätten, möchtest du jetzt wieder hierher, dann hätte ich gesagt, dann müsste so ein 8-jähriges Kind noch mal mein Schicksal erleben. Bitte nein. Wir wären alle wahnsinnig gern zu Hause geblieben und ich habe auch viel Zeitzeugen, die immer wieder sagen, unsere schöne Heimat. Also die ist unvergessen. Interessant, wie du das erzählst. Es klingt, als hättest du es gestern erlebt. Mein Großvater hat das ja auch erlebt und der hat mir nie was davon erzählt. Ich weiß bis heute nicht so richtig, was Teil meiner Kultur ist. Und für dich ist das ganz lebendig so. Ich finde es sehr, sehr schön, dass du dich wieder auf Schlesien besinnst. Ja, danke. Ja? Und ich glaube, das wird auch wieder mehr werden. Weißt du, die ersten Jahrgänge, die sind sehr gehässig aufeinander gewesen. Und die Jugend, die jetzt nachwächst, da wirst du immer wieder auch in Polen ganz interessierte junge Leute finden, die sagen, sag mal, was war denn da eigentlich? Krasse Und Geschichte. wenn du jetzt auf schlesische Musik kommst, dann ist jetzt im Augenblick unser ganz großes Bestreben, die schlesischen Musikfeste wieder lebendig zu machen. Und vor allen Dingen auch, dass wir Schlesier oder Deutsche und Polen gemeinsam arbeiten. Das liegt uns ganz sehr am Herzen. Liegt das Lager in weiter Ferne, doch der Rübezahl hütet es gut. Hast dich uns zu eigen gegeben, der die Sagen und Märchen erstimmt und im tiefsten Mal des als ein Riese Gestalt annimmt. Waltrauds mitfühlende Überzeugung, dass niemand mehr ihr Schicksal erleben solle, macht mir Hoffnung auf eine versöhnliche und verbindende Zukunft. Sie verwandelt die Erinnerungen an Flucht und Vertreibung in leidenschaftliches Engagement für das kulturelle Leben in Schlesien. Für sie wird die eigene Vergangenheit durch das gemeinsame Singen lebendig. Dank Waltraud lerne ich die Sopranistin Eleni kennen, eine schlesische Gegenwartskünstlerin. Ich besuche sie in ihrer Görlitzer Wohnung nicht ohne eine kleine Überraschung. Danke dir, Eleni, für deine Zeit. Ich habe dir schlesischen Streuselkuchen mitgebracht. Magst du den? Das sieht lecker aus. Du lebst ja jetzt zum Teil einmal in Breslau und in Görlitz, richtig? Bist halb Griechin, halb Polin, ganz Schlesierin. Ist das so? Würdest du dich als Schlesierin? Ich bin Schlesierin, weil ich bin dort geboren, auch in Breslau. Und das lässt Spuren. Also ich bin mit 6 Jahren alt, die ganze Familie ist nach Griechenland zurückgekehrt, in den 70ern noch. Und dann bin ich mit diesen Erinnerungen geblieben und habe ich immer an diese Landschaft, an das Licht, an Breslau mich immer erinnert. In Griechenland ist natürlich Griechenland ganz anders. Und deswegen alle diese Gefühle und Erinnerungen sind bei mir geblieben.
und haben mich immer so angezogen. Ich verstehe Eichendorff zum Beispiel ganz gut, was er gespürt hat mit dieser Heimweh oder Sehnsucht nach der Heimat etc. Und jetzt bin ich da. Wie klingt denn Heimat für dich? Wenn ich dir sage, dass Heimat für mich kein Klang ist, komisch, ne? Wirst du es nicht glauben, oder? Bild ist für mich in meinem Kopf. Und ganz Stille und Stille. Wenn du gehst wirklich und schaust diese Landschaft, es ist so viel Stille, es ist Schweigen. Aber nach diesem Schweigen, nach dieser Stille kommt dieses Klavier. Sehnsucht aus eiserner Seele auflöst. Still, still, es klingt durch die Nacht vom silbernen Fluss, es herüberzieht und Mond und Sterne sind aufgewacht und lauschen heimlich erstellen. Du hast vorhin gerade so von diesem Eichendorff, von diesem Heimweh, Heimatgefühl, dieser Sehnsucht gesprochen. Aber interessieren sich junge Menschen dafür? Haben junge Leute Lust auf die Geschichte, die schlesische Geschichte, schlesisches Liedgut? Also hier auf der deutschen Seite gibt es leider sehr wenige Menschen, die das machen und pflegen. Aber komischerweise in Polen ist es anders. In Polen gibt es so eine Renaissance von allem das, was vor 100 Jahren hier gab. Es gibt sehr, sehr viele Chöre, auch junge Menschen, die singen. Wenn wir nach Breslau fahren, du wirst das erleben. Es gibt sehr viel Kultur in der Richtung. Es schienen so golden die Sterne, am Fenster ich einsam stand und hörte aus weiter Ferne ein Posthorn im stillen Land. Das Herz mir im Leib entbrennte, da hab ich mir heimlich gedacht, ach, wer da mitreißen könnte in der prächtigen Sommernacht. Gibt es eine bestimmte schlesische Musik, die du besonders liebst, wo du eine besondere Beziehung zu hast? 100%ig die Lieder über Eichendorff, genau. Ja. Es ist der wichtigste Dichter, einer der wichtigsten Dichter der Romantik und man sagt, der meist vertonte. Aber du hast eine CD mitgebracht. Wollen wir die mal anmachen? Ja, gerne. Hol mich mal kurz ab. Was hast du hier mit? Was ist das hier, was ich jetzt hier hören werde? Ja, es ist der Liederkreis, Opus 39 von Robert Schumann, die berühmteste Vertonung von Gedichten von Josef von Eichendorff. Das Gedicht Mondnacht des schlesischen Schriftstellers Josef von Eichendorff geht mir unter die Haut. Eleni und ich entscheiden uns, diesen Text als Grundlage für eine gemeinsame Neuinterpretation zu nutzen. Następny przystanek. Arkady Kapitol. Als wir Breslau, polnisch Wrocław, erreichen, merke ich, wie aufgewühlt ich bin. Hier in dieser Gegend lebte einst mein Großvater. Ich habe zum ersten Mal die Gelegenheit, sein Geburtshaus zu besuchen und die Familie zu treffen, welche das Haus nun seit über 70 Jahren bewohnt. Bevor ich nach den Obstbäumen schaue, von denen mir mein Opa vor seinem Tod erzählt hat, nehme ich mir die Zeit für einen Spaziergang durch die Kulturhauptstadt Breslau. Im Herzen die Vorfreude auf das gemeinsame Salonkonzert in Elenis Wohnzimmer am Abend.
treffen auf das Musikduo Quid, das mir ein Wroclaw-Blogger empfohlen hat. Ich kann Marina und Johannes dafür begeistern, eine Strophe der Mondnacht in Marinas Muttersprache Ukrainisch zu übersetzen. So können wir nach einer kurzfristigen Probe das Eichendorff-Gedicht in 3 Sprachen vortragen. Das ist sehr schwierig, dass ich kann nicht jetzt sofort nach Ukraine gehen, weil es gibt einen Krieg dort und es einfach nicht safe ist. Aber ich habe mich auch ich habe hier einfach eine neue Heim gefunden, ja, und eine Community, die mich auch that supports me, ja, genau. Deswegen habe ich jetzt zwei Heimat, ja. Świecą się we mgle, białe mleko siadłe w powietrzu, rozlewy się wszędzie, gdzie chce. Ihr macht zusammen Musik. Was macht ihr für Musik? Ich würde sagen, wir machen elektronische Musik wir machen aber trotzdem Popmusik. Und es hat Einflüsse aus der elektronischen Musikszene, also auch aus Techno und House und diese Geschichten oder das Synthwave. Und wir kombinieren quasi, ich weiß nicht, Marines lyrisches Talent und diese Melodien, die aus ihr herauskommen einfach. Und meine elektronische Herze sozusagen. Und versuchen daraus irgendwie einen Mix zu machen. Das Verrückte ist, viele Freunde von mir, die hören einen Song von uns an und sagen, hat Marina wirklich den Text geschrieben? Weil ich kann das natürlich nicht einschätzen, ich spreche Polnisch, aber jetzt nicht so in der Tiefe, dass ich es bewerten könnte. Und sie meinen so, ja, das ist unglaublich, also, dass jemand ohne Muttersprache Polnisch diese Texte schreibt. Jetzt als ganz persönliche Frage, wie klingt Heimat für dich, Marina? Ich habe viele Assoziationen, die mit dem Wort Heimat kommen. Und das ist vielleicht der Klang der Stadt und ja, verschiedene Klänge der Stadt und ukrainische Sprache auch, weil es hat eine spezifische Melodie und Intonationen und ja, das klingt so für mich. Heimat ist, glaube ich, ein dynamischer Begriff für mich. Jetzt ist meine eigentliche Heimat ist in Münsterland für meine Eltern, aber meine Wahlheimat, wo ich jetzt zu Hause bin, wirklich ist Wrocław. Und ich glaube, das klingt wie meine Wohnungstür und das klingt wie, wenn ich zusammen mit Marina Musik mache und wenn ich mit meinen Leuten hier in Polen zusammensitze und wir alle in diesem verrückten Tohuwabohu aus verschiedenen Sprachen, 4, 5 verschiedene Sprachen in einem Raum, das so klingt Heimat für mich. Jetzt machen wir heute Abend zusammen Musik, bauen unsere kleine eigene 4-sprachige Heimat. Wir singen in verschiedenen Sprachen. Wir haben noch nie vorher zusammen Musik gemacht. Wie ist das für euch? This is great. Das ist, was Musik ausmacht für mich, sich einfach zu treffen und dann die Möglichkeit zu haben, ohne sich gut zu kennen, einfach diese Heimat auf Zeit zusammen zu kreieren. Still gegrüßt, dass sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müsst.
stillen Lande, als flöge sie nach Dankeschön. Viel Spaß. Schön, dass ihr da seid.